Der unendliche Mensch, Gedichte Stern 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 Arthur Dreh Der unendliche Mensch Gedichte Leipzig Kurt Wolf Verlag Bücherei Der jüngste Tag Bellend 68/69 gedruckt bei DTSCH und Brückner in Weimar Aufbruch Musik Die Luft bebt wie ein Schall, der mir gebietet, dass ich die Düsterheit der Zeit zersprenge, dass alle Stirn, von Sonnen überblütet, zu einem lichten Menschentag gelänge. Gesang von Worten, Menschen heiliges Gut, die Harfe Ozean, der auferregt den Segler Erdgefährten, Strom und Blut der Pulse, ist in meine Macht gelegt. Wie wird mein Atem da sein heiß und schwer, wenn ich mich tief besinne in die Pflicht, dass ich der Sprache nach Tumtustes her umfange im gesungenen Gedicht. Doch wie ich leise, lauter, heller singe, er schwebt frohlockend meinem Licht und Blick ein Wissen, dass ich in die Menschen dringe, mein Urwunsch güte in das arme Glück. Als sei ein Allumlieben zu erschwingen, wird mir der Erde stürmisches Gezelt voll jubelnd kühnen Lieds verliebtem singen. Und schlanke Leiber, flackernd aufgehellt, tollen den Tanz der Küsse, im Gewühl so linienwild, bis sie, sich überbiegend, hinsinken, mild, ein ausgespieltes Spiel, dem weich verwirrten Fliederbild erliegend. Da ist Vergebung. Knaben sinnen treu den Ritter wie den Räuber, denn der böse entmenschte Feind ist ihnen fremd, und frei aufbäumt und beugt sich weite Herrschergröße, kein Wille klebt am eigenen kleinen Weh. Und auch der raue Mann ist wie ein Kind, voll froher Frommheit hält er die Idee, dass Sonne, Erde, Mensch das Heilige sind. Oft hat mein Sehnen vor sich selbst gebebt. Mein Aufwärtswollen wird auch dann nicht still, wenn über meinen Kopf die Welt sich hebt und wie ein giftiger sie mich töten will. Wie ein gehetztes Gemsenwild der Felsen errette ich den Stolz der freien Höhen. Und von den Himmeln, da sich Donner wälzen, fühl, ich Berufung wogend mich durchwehen. Zurück. Hinab. Wo ihr Endes Entsetzen, wo Schlacht aufheult und metzelndes Verwühlen, geschürt von Führern, die die Völker hetzen, wo auf Ministerthronen Schurken spielen, wo blühende Leiber, hingefällt in Stücke verklumpten Blöds, und Millionen Augen in Nacht versinken eine Meuchlerklique will Krieg, daraus Tyrannenmut zu saugen. Nicht stöhne, Stimme. Weit wie Firmament sei Zorn und Kraft und Heilung allem Dürsten des Volkes Mensch. Die waren nie getrennt, nur Mord gepeitscht von Roh und eitlen Fürsten. Dein Wutwort, heller Sänger, es zertrete die Untat, die in Lügen sich verlarvt. Bis ein Homer des Friedens im Gebete erwachse, weinend brausend hingehaft. Wie Blütenflut aus tiefen Wiesen dringt, so bricht der Klänge Brandung aus dem Sänger, der blind geboren noch die Sonne singt. Wie einer Krone göttlicher Empfänger nimmt er die ganze bunt gewirkte Zier der endlos wilden Erde, so geeint mit jeder Blume, Pflanze, jedem Tier, das Mensch zu sein uns wie ein Ruhm erscheint. Du ewige I, lass mich deine Hände küssen, lass mich deine Hände fühlen. Deine Lichtheit hat zerrissen, mich erdrückt mit ihrem Zielen. O wie ist die Nacht der Augen? O die weiche Glut der Wangen! Immer will ich blühend saugen, will ich deinen Hauch umfangen. Könnt ich mich in Träume schwingen, himmlisch wollt ich dich erheben, betend, weinend, jubelnd dringen meine Lieder dir ins Leben. Ein von Blüten süß beschneiter Morgen ist in deiner Lust. Löse denn die losen Kleider, weiße Sonne deiner Brust. Zwei wie gefangen an den Lippen küss, ich deines Atems laut blickend, trinkend bin ich liebend deiner Liebe tief vertraut. Wie Posaunen tönt die Erde, wild und weich in deiner Macht. Wer hat dieses Bild der Treue, deinen milden Blick erdacht? O,
In deinen heißen Armen ist ein Pressen und ein Ziehen wie zum goldenen Vergessen, singen, summen, saugen, blühen. Schweiget, wilde Erdentöne, lasst mich sterben, wenn ich lebe, lasst mich leben, wenn ich sterbe, dass ich mich zum Himmel hebe. Drei, fühlst du dich noch allein, mein wild geküsstes Kind? Wir wollen die Ewigkeit sein, wie unsere Sterne sind. Wir kennen das dunkle Glück, das an sich selbst zerschellt, wir wollen mit einem Blick die ganze wehende Welt. Wir wollen blühend singen, wie Kinder, die wandern gehen, uns fliehend und kniend umschlingen wie eine Welt so schön. Vom Jubel mitgerissen, der über die Erde weht. Bis wir hinsinken müssen auf dunkelnder Wiese bet auch hier noch müde liebend, in seligem Empfangen von Abend, weich und trübend, von Träumen, die aufgegangen. Der Zweifeltrauermarsch, wer hat das Schwefelschwarz der Todesnacht, den Sturz der Leiber heimlich ausgedacht. Von Dunst beglitzert ziehen wir dahin, unsinnig flackert unser Daseinssinn. Wir tappen Tänze wie im Sing-Sang-Spiel, am Bühnenhorizont zerplatzt das Ziel. Als Vagabunden, nur mit etwas Geld, begaffen und begaunern wir die Welt. Selbst Glückesgrübler, Künstler, Staatenlenker, die Welterneuerer sind nur Menschenhenker. Es ist das unheilbare Leidensmal, der höchste Aufstieg zeugt die schwerste Qual. Nur dann erhöht sich unser Menschenschritt, wenn er die Schwachgeborenen niedertritt. Doch wie wir uns auch in die Weiten dehnen, wir sind verseucht vom engen Erdenstöhnen. Wir bleiben tolle Tölpel ohne Taten, teils voller Wahn, teils in den Schlamm geraten. Das Erdentsetzen winselt weh und wund wie ein getretener, verheulter Hund. Zwei, weiter als der Wolkenfülle Stürme brechen unsere Wünsche ins Getürme all der dunkelbrüllend wilden Zeit, die kein Wille von sich selbst befreit. Festgebunden an die Erdensperre, angekettet an das Schmerzgezerre, tragen wir den Ekel unserer Lust, Pfeile wilder Wachheit in der Brust. Und wir beten, bitten, singen blind in den leer verstreuten Aschenwind. Und wir hängen an den milden Blicken, die wir träumen, um uns zu beglücken. Freunde finden sich im Kämpfermut, todverwundet fluchen sie dem Blut. Heulend, tosend tönen die Fanfaren, die den Tod der Erde offenbaren. Drei, der Lärm des Lebens knattert, pfeift und singt, ein Hagel sausen, das die Leiber düngt. Muss an der Erde wie an einem Stein die unbegrenzte Brust gekreuzigt sein. O möchte doch Aufruhr Musik erklingen, in einen Taumeltraum die Leiber schwingen. Doch schweige, Lust. Dein Arg ist nachtbenetzt, dein Weg ist todwärts durch den Raum gehetzt. Wir können nicht die Erdenmacht zersprengen, solang wir Tiere sind in Felsen hängen. Wir können nicht die Sonne niederreißen und nicht den Erdball in den Himmel schmeißen. Wir sind gebannt, auch wenn wir rasend rennen, an unser Fleisch, das wir den Menschen nennen. Wir heulen einen tief zerstückten Schrei nach einem Sein, das mehr als Dasein sei. Der kaum Geborene schreit schon Widerstand, als fürchte er den erdverfluchten Sand. Was bleibt an Mut im Elend einerlei? Ein bisschen Glück, ein bisschen Narretei. Man kreischt und zittert in den Erdenklippen und schweigt verbissen mit zerquälten Lippen. Die Erdenfreunde sinken Blick in Blick, ein letzter Liebehass zerreißt ihr Glück. Und über allem brausen die Fanfaren, den Tod der Erde grell zu offenbaren. Fragender Mensch, das ist das Stumme meines Angesichts, dass ich nichts finde, was den Geist beseelt. Nicht Welt, nicht ich, nicht alles und nicht nichts, wohin mit mir? Mein Tag ist ausgehöhlt. Was könnte ein Pistolenschuss mir geben? Was ist der Tod? Ich kann nur immer fragen und wer am Tod verzweifelt, will das Leben,
ich bin geboren und ich muss mich tragen. Doch wenn ich leben will, weil Tod verhüllt ist, dann muss ich immer neu mich selbst gebären, dann ist das lustige Heul, das nie gestillt ist, Mutter und Kind, ein Geben und Begehren. Pirrot, ich will ganz leis anfangen, zu sprechen. Wenige Laute zuerst, zitternd. Hört ihr das Kichern, Knacken und Brechen, das in der Luft ist, gewitternd. Noch steh, ich wie mein eigenes Denkmal da, bin mir selbst noch zu nah. Ich muss von mir wegschreiten, lachend, bis ich laut lache. Bin ich nicht eine famose Sache? Hi. Ach, ich es hier ich, ihr seid alle dumm, zu dumm. Dumm seid ihr? Hujo. Wisst ihr, was eine Nacht ist? Menschen, sagt es mir. Ihr wisst nicht, was eine Nacht ist. Ihr wisst nichts. Gar nichts. Ihr seid alle dumm, zu dumm. Ich muss mein Hirn peitschen, schmeißen, weil es träge wird, was es nicht sollte. Aber mein Maul kann ich noch aufreißen, au weh. Weiter war's als ich wollte. Huje. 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 Ich hab ein Liebchen, das will ich fangen. Sie kriegt einen Kuss auf die Wangen, schade, auch das Küssen ist fade. Ach Gott. Die Welt ist so weich und gebogen, warum sind die Wälder nicht spitz und noch spitzer der Himmel? Um solchen Witz sind wir betrogen. Alles ist nur immer Trauer und schmeckt öde und sauer wie alter Schimmel. Und die Menschen sind ohne Projekte. Eine hilflose Sekte. Jetzt werd ich mich ducken, vielleicht auch hinlegen dann. Und ihr sollt gucken, wie gut ich mich totstellen kann. Gute Laterne noch weitergehen. Was will mir noch die Straße sein? Die Steine sind noch härter als Matratzen, doch auch ein enges Bett will ich nicht sehen. Verdammte Nacht. Ich hab mich rumgestritten mit bösen Freunden. Jetzt bin ich allein, sie sind verärgert mir hinweggeglitten, sie wollten mich an meinen Augen kratzen, ich sah so treu sie an, dass sie's nicht konnten. Ihr Blut ist Gift. Ich will davon nichts wissen. Was darf man wissen? Alles ist verschwommen. Alles ist Strom, in weiten Strom gerissen, ach, wer, auch ich in Arme aufgenommen. Laternen schwimmen viele. Pflück, ich die gelben Rosen. Halt, halt, du Welt. Ich kann schon nicht mehr mit. An eine der Laternen werd ich hingestoßen. Wer gab mir in die Knie diesen Tritt? Hab ich zu viel schon Welt in mich getrunken? Oh, die Laterne, die mich halten konnte, ist dicht an mich und ich an sie gesunken, so dicht, als ob sie mir, nur mir die Nacht besonnte. Bin jetzt fast ruhig und mir selbst vorüber, die Kraft entsinkt, ich bin zu sehr zerfleischt. Welt, strotzt dein Leib. Er ist Geschwür und Fieber, Kraft ist nur Tollwut, die in Luft sich kreischt. So sehr sah ich der Tage Wahnsinn nie, die Tierischkeit des menschlichen Gestells. Was rasen Menschen? Und was schaffen sie? Sie töten sich den Kopf an einem Fels. Tut aus der Nacht sich nicht ein Mantel auf und legt sich weich und bettend auf mein Hirn. Ach, käme nie der Morgen mehr herauf, das kalte meuchlerische Bleichgestirn. Und doch, ich es hier ich, die Nacht ist mir nicht weich, die Nacht ist nichts, was mich nicht auch verließ. Ist gar nichts denn für mich, macht mich nichts arm, nichts reich. Ist das der Tod? Ein Lebender fragt dies. Was soll ich jetzt mit mir beginnen? Der ich mich ganz an die Laterne gebe. Bin ich denn immer noch bei meinen Sinnen, obwohl ich leerer als ein Toter lebe?
Wohin auch sonst ich in der Welt mich bringe, mich zieht doch gar nichts an, ich bin so grässlich lose. Wenn mir die Zunge aus dem Munde hinge, das wäre wirklich keine dumme Pose. Was sind die Häuser? Grünes Schafsgewimmel. Und alles schmeckt nach altem Mond und Öd. Und auch der kühle dünne Himmel ist fahl und blöd. Ich hab nur Angst, dass ein Betrunkener kommt wie ein erschreckend greller Knall. Wär ich ein Pferd, so brav und prompt, ich schliefe still in meinem Stall. Wozu erst wachs ein noch, das doch nur gähnt? Wär ich nicht Mensch, ich schliefe süß und still. An die Laterne bin ich hingelehnt so sehr, dass ich nicht weitergehen will. Dumpfer Tag nehmt endlich, Brüder, mir von meinen Lippen den schweren Daseinsschrei, den nie mein Kopf vergisst. Denn sonst ersticke ich in den Gestrüppen, in Stadt und Stacheln, die die Erde ist. Hört ihr den Erdenwahnsinn lachend weinen? Ein Donner ist in mir, der will so wild erdröhnen. Der Liebende kann sich nicht selbst verneinen, wer einmal Mensch, der muss ein Glück ersinnen. Kein Traum kann je uns vor uns selbst verschonnen. Wir, Sklaven, sind gepeitscht und wissen keinen Retter. Wir sehen nicht, in welcher Welt wir wohnen, und schwingen schwer in unerkanntem Wetter. Und ich bin, dem solcher Tage Nacht noch mehr als euch sich eng zu gassen toller Trauer. Denn unsere Blindheit hab ich ganz durchwacht. Ich denke keinen Himmel mehr, nur Mauer. Erdenfahrt jahrelang ist nichts geschehen, nur das Leben vieler Dinge, ja die, und Himmel war zu sehen und des Himmels bleiche Ringe. Flatternd kann ich mich vergessen, wie ein Kind, wie eine Mücke. Zeit und Ziel sind ungemessen, wenn ich in die Sterne blicke. Auf die Fahrt auf dieser Erde geht ein Stetyregen nieder. Wie ein Sein, das nichts mehr werde, sinken bald die Augen nieder. Alle, die im Kreise tanzen, die in Städten und auf Bühnen ihre Fahnen lustig pflanzen, können nur der Erde dienen. Jahrelang werd ich die Stunden der Sekunden tief begehren, werde, ganz an mich gebunden, böser Liebling, mich zerstören. Nachtgedicht, ein Wind ist diese weite stumme Nacht, und diese Straße, diese Wüste schwebt, die ich so lange schon in mich hineingedacht. Ist Denken denn ein Trieb, der uns erhebt? Er tötet alles, was in einer Brust lebendig war und blühend unbewusst. In welchen Kampf will ich mich schlagen? Erfolg und Macht, es ist doch alles leer. Und Opfer sein. Wo nehm ich Götter her? Vielleicht die Menschen aufwärts tragen. Ich nah. Ist Höhe kommen denn schon je geglückt, da stets Unendlichkeit uns nied erdrückt. Euch Menschen helfen, die ihr Elend seid, wer, Wahnsinn. Helfen hilft nur falschem Schein, denn wo ein neues Glück, ist auch ein neues Leid. Stets in sein Selbst, wie an den Pfahl gebunden, bohrt sich dem Menschen neue Szenen ein, wenn er Beglückung irgendwie gefunden. Ich aber fühle Leere im Gesicht, zu müde wird es mir, als dass ein Glück noch jemals Kraft erlange meinem Blick. Ich will nicht traurig sein und glücklich kann ich nicht, so bin ich nichts und fühle manchmal nur die kleine Lust zu einem Nachtgedicht. Und wie an einer Schnur gehe ich den Schmerz entlang, der diese Welt ist und ihr Müßiggang. Die Ungestillten der Seele Ritter nah zu eng ward ihm der Raum der Daseinsfristung, so stieg er auf sein Ross und ritt die Erde, der finstre Ritter in der grellen Rüstung gefolgt von einer dürren Menschenherde. Er ritt und ritt und suchte die Gefahr voll Angst und Qual, voll Mut und hellen Flügen. Das ekle Dasein, das so heimlich war, wollt er mit seinem eigenen bekriegen. Er nahm sein Schwert und hieb es in die Luft mit solcher Wucht und starrem Widerwillen,
dass in der Welt vor ihm sich eine Kluft zu öffnen schien, um seinen Hass zu stillen. Und als er lang genug das All durchquert und sah, es werde wohl vergeblich sein, da hielt er an, und stieg von seinem Pferd, und setzte sich auf einen nackten Stein. Und stierte in den blinden dünster Raum, als wollt er dem Lebendigsein entsagen, und stierte in den düstern Wolkenschaum, als wär nichts mehr zu sagen noch zu fragen. Die Wolken tanzten silberschwarz wie Särge in seinen Augen, die voll krankem Schauer in schwüle Luft anschwollen, so viel Berge, sie lagen ihn zu töten auf der Lauer. Die Leute hoben ihn in einen Karren und fuhren ihren Held aus seinen Schmerzen zum Thron. Dort zündeten ihm seine Narren vor Glück die spitzen Finger an wie Kerzen. Gang zum Schafott, ein Menschenkreis umstellt das blutige Rüst und hungert nach dem Folterakt der Köpfung, da kommt der Mörder. Und sein Leben ist so bleich wie die unendliche Erschöpfung. Nichts wollen seine hohlen Züge sagen. Er litt bis an den großen eigenen Knochen, es nichts mehr gab für ihn, um dran zu nagen. Die Augen liegen tief wie ausgestochen. Stumpf geht er. Plötzlich klingt die Sünderglocke in dünnem Strahl, wie Lachen hell und kalt. Da hat noch einmal an dem Sträflingsrocke, kurz wie vom Blitz, sich ihm die Hand geballt. Ars ver mir hat die Welt auf meinen weiten Zügen viel Lust geschenkt. Ich hab sie stumm vergraben in meinen Augen, die stets hungernd liegen. Mich sättigt nicht, was mir die Menschen gaben. Ich kann nicht ruhen, ich muss die Erde messen, glühendes Folterrad an meinem Leibe, erst dann wird Glück, wenn ich die Gier vergessen und wie ein Fels erkaltet stehen bleibe. Junger Künstler, kommt keine Sonne über meine Augen, die, noch so jung, schon hohl wie Gräber lagen. Ich will den Freund mir aus den Büchern saugen, die meine frühgepressten Qualen tragen. Und wie gedrosselt stockt mein tiefes Weinen nach Armen, die ich um die Schultern führen wollte, ganz dicht. Auch nicht das tiefste Weinen löst meinen Leib aus seinem großen Frieren. Der Denker, ich weiß nicht, was ich bin. Mein Weg läuft schief um mich herum, ein wirres Kreiselspiel. Mein Denken, das zwar immer nach mir rief, sagt mir nicht, was ich bin, sagt mir kein Ziel. Nie kann etwas in mir mich ganz begreifen. Denn wie begriffe ich dies etwas dann? Ich kann Begriffe auf Begriffe häufen, und wo man aufhört, fängt's von neuem an. Wo münde ich, wo ist mein Urbeginn? Stets bleibt ein Rest beim Spalten und Umspannen. Blöd scheint der Schrei nach all des Daseins Sinn, all Dasein ist durch Denken nicht zu bannen. Können wir nichts als endlich wahr erkennen? Wir wissen nicht, ob wir Bestimmtes wissen. Wir dürfen immer nur so weiter rennen, wie Blinde fressend, hungernd und zerrissen. Und stets die Frage, die sich selber fragt nach etwas, das man ist und hat und hält. Es ist das Klagen, das schon nicht mehr klagt, nicht als nur da zu sein und ohne Welt. Sonne ist Nacht, denn Freude ist nicht mehr. Was könnte ich mit Freude mehr gewinnen? Doch der fragt, ist jede Fülle leer? Kann der denn jemals in ein Nichts zerrinnen? Man lebt, ja, Hass in Menschen und in Herden, als sei's ein Wert, größer zu sein als klein. Wer reicher wird, muss arm an Armut werden, wer ärmer wird, wird reich an Armut sein. Streck ich mich noch. Ich Wurm. Was ist in mir, das je sich selber überragen könnte? War je ein Mensch, war je ein wildes Tier, das, wie ein Gott, sich von sich selber trennte? Clown, ich taumele in einem wirren Traum, da ich doch nie mit mir am Ziele bin. Wie meine Krause bin ich nichts als Schaum, in hellen Farben schillernd ohne Sinn. Ich falle einen langsam steten Schritt,
wobei ich jedes Bein für sich betone. So schlepp ich mich herum, und jeder Tritt ist wie der Ausspruch, dass es sich nicht lohne. Doch niemand ist, der mich voll Trauer wähnt und Lüge sieht in meinem Lakagebell. Und dass dahinter eine Sehnsucht stöhnt, merkt niemand, denn ich scheine froh und hell. Alternder Mime, ich stürmte jung voll Freiheit auf die Bühne, berauscht von Sternen, die ich hell erdacht, dass ich der Erde wie ein Herrscher diene, dem Kampf der Liebenden in Sturm und Nacht. In Qual zerrissene Sinne wollt ich dringen, mein wildes Wort und Sonnenjubelspiel, es sollte einen neuen Traum erschwingen für Menschenlust und Erdenmitgefühl. Es mag geschehen sein, was ich gewollt, die Freunde haben meinen Kampf geteilt. Doch selber, scheint es, hab ich mich vertollt in nichts, ob ich gejauchzt, ob ich geheult. In Trauer musst ich meine Froheit schminken, nun fühl ich kaum noch meines Lachens Sinn. Es ist so leer, wenn mir die Leute winken, da ich vergessen habe, wer ich bin. Mir dünkt jetzt nur noch eine einzige Geste als wahr. Nicht, wenn ich eine Frau liebkose, nicht, wenn ich küsse, tanze und mich mäste, nur die, wenn ich die Menschen von mir stoße. Der kranke Sänger, wo nehm ich die Geduld her für mein Leben? Der Giftschwamm wuchert und zersaugt die Brust. Mein Blick ist stumpf und hohl dem Tod gegeben. Zertreten liegt die heitere Sängerlust. Wie anders früher? Als sich mir die Bühne zur Welt geweitet und die Menschenklänge noch voll aus mir erströmten wie die kühne Gewalt des Gottes, Siegende Gesänge. Nun stöhnt so heiser, mühsam, ohne Wert mein matter Leib, der kaum sich aufrecht hält. Vom Fraß der Blutbazillen ausgezerrt wankt mein Gerippe im Geröll der Welt. O, könnte ich noch mal die Stunde küssen, da sich der Tag hell in den Himmel schwang, in Segel tauchen, blühend hingerissen vom eigenen Spiel und liebenden Gesang. Und könnt ich einmal noch die Bilder wecken, die mich wie milde Farben überliefen, aus meinen Gliedern auf den Aufruhr schrecken mit jenen Stimmen, die unendlich riefen. Doch dieses ganze Sehnen ist vergebens, Erinnerung bedeutet größere Not. Die unerfüllte Fülle meines Lebens wird immer ausgehöhlter für den Tod. Akrobat ich zieh, mit stumpfen Eltern und Geschwistern von Stadt zu Stadt auf jeden Jahrmarktsrummel. Ich bin der dürre Gliederclown, und lüstern begafft die Menge mich verbrauchten Stummel. Wie Schlangenwirbel muss ich mich bewegen, da ich zerbrochen bin und viel geteilt. Ich musst von Kind auf mich in Fratzen legen und aus den Wunden schreien, die niemand heilt. Wenn stolz ich aufrecht stehe, lüge ich. Ich tern am Reck und bin zum Tod bereit, ganz wie am Galgen. Oftmals träum ich mich, als sei mein loser Leib wie Sand verstreut. Zigeunerlied, wir sind die mageren Zigeunerkinder. Wir tanzen Seil und biegen jedes Stück des jungen Leibes krumm. Und immer blinder stellt sich die Welt zu uns her am dürftigen Glück. Wir sind gedorrt und bleich vom vielen Hoffen, vom vielen Wandern schmählich abgezerrt, und nirgends haben wir aus all dem schroffen Applaus ein liebend gutes Wort gehört. Kein ärgerechter Zorn darf uns erhitzen. Wir müssen lächeln, wenn man uns verlacht. Wir müssen singen, springen, klingen, schwitzen, und alle Tage sind wie schwere Fracht. Auf unseren Rippen spielen wir die Harfe. Die Leute lauschen, wie es knackt und bricht. Doch dieses Knochenspiel ist bloße Larve. Dahinter wühlt ein Meer. Das sehen sie nicht. Wollt ihr an unseren Skeletten schürfen? Wozu? Das Knabbern stillt nicht eure Lippen. Hier ist kein Fleisch, und Blut ist keins zu schlürfen. Hier ist nur Meer, das ihr nicht seht, und Klippen. Erfahrt, ich war noch jung
und konnte schon das Land nicht mehr ertragen, da es von bigotten Bewohnern starrte, unbewegt. Am Rand von Aschenhügeln schien man hinzutrotten. So suchte ich das Meer und fand es ganz. In düster tiefer Pracht, verwühlt und wild, dann wieder friedlich gleitend, in den Glanz der Sonne eingeflossen, tief und mild. Für meine Nacktheit hatte ich als Hülle den Himmel nur. Ich brauchte mich nicht bergen und kleiden wie die Menschen, deren Fülle am Stein der Stadt verkümmert wie bei Zwergen. Ein heller Segler war mein Eigentum und außer ihm die kühne Himmelsweite. Der jungen Freiheit unbegrenzter Ruhm schien unvergänglich wie das wilde Gezeite. Ich stand am Bug und dehnte meinen Leib in glühender Kraft tief in die Luft hinein. Wie hingejubelt war ich an ein Weib, erschauernd süß im weltumschlungen Sein. Da trieb ein giftiger Wind mich an das Land, gleich kamen Menschen, meinen Stolz zu lähmen mit Hohn. Ich warf mich weinend in den Sand und fühlte mich der nackten Reinheit schämen. Der Berufene am Fensterrahmen wie ans Kreuz geschlagen liegt schwer mein Kopf. Ich fürchte ein Erdrücken. Ich muss den Himmel auf den Schultern tragen, die tief verehrten Menschen zu beglücken. Ich sinne, wie die Wege sich verlaufen und sich verkreuzen, wenn ich, um zu lehren, auf ihnen folge dunklen Menschenhaufen, die sind zu starr, um je sie zu bekehren. Die enge Erde scheint ein Widersinn, da ich das grenzenlose Dasein trage. Ich selber glaube kaum an Glückgewinn, der ich die Erde mit Beglützekung plage. Ach, darf ich nie wie eine Barke gleiten, mit mir im Tanz, beruhigt, frei vom Zweifel. Stets fühl, ich Köpfe nach verschiedenen Seiten aus meinem Hals sich recken wild wie Teufel. Nitz-che, was will die Zeit der aufgestürmten Tage, dass aus den Werken ihrer Söhne werde? Wenn sie ersticken in der eigenen Klage, im Elend der Unendlichkeit und Erde. Ein Dichter sang. Und wie aus Orgelkehlen erströmten Gärten blühender Musik doch heimlich schwoll der Neid der düster Schillen, die ihn so lange höhnten, bis er schwieg. Und immer schwerer ward die Nacht der Tücke. Wo blieb der Jubel von den treuesten Jüngern? Er fühlt jetzt um sich her zu weiter Lücke die Menschen, die ihn liebten, sich verringern. So steht der Gottmensch in der Welt umher, ein Schöpfer, den die Schöpfermacht enttäuscht. Was soll er schaffen, wenn das Erdenheer doch jeden Helfer wütend blind zerfleischt? Schon wirft das Volk ihm Steine ins Gesicht, Volk eines Lands, dem seine Größe gilt. Und jedes Wort, das sein Gedanke spricht, verstummt im Sturm, der heulend ihn erfüllt. Er eilt und flieht das lebende Gewimmel, in fernes Felsgebirg, sein eigener Feind. Da stößt er Tränentöne in den Himmel, ein Kind, das nichts mehr weiß, als dass es weint. Der Anachoret Menschers enend, Menschenhasser, riegelt mich mein Willensring. Stets vertrübt wie Tümpelwasser war der Tag, in dem ich hing. Erdgebunden, dennoch suchte himmlisches mein Höhlenblick. Alles, was ich oft verfluchte, weinte ich mir oft zurück. Sehn, ich mich aus meiner Sperre in ein Tummeln mitgespielen, sind die Ketten, die ich zerre, fast willkommen meinem Fühlen. Denn die Angst des Ruhverlustes hemmt den Traum, mich auszuschwingen. Und mir bleibt ein stumpf bewusstes Lied erdenken ohne Singen. Wenn auch, sonntags, Menschen kommen, kommen nur, mich anzugaffen, an dem Steinbild eines frommen Narren steht ein Knäuelaffen. Der gütige Mensch, guter Mensch, du rührst an deiner Seite, die wie ein Licht leitend in dir glüht, wie eine Bitte, um die du bittest, leise und singend träumerisch, rührst du die Güter einer ganzen Weite. Und wo dein Fühlen erblich vor Schreck, als du das Nichts im All schaudernd erlittest, da blieb kein Wall,
der das Ergießen der Traurigkeit noch hemmen könnte. Dein Auge aber ist so schön vom Glanz der dunklen traurigen Macht, dass der Raum zittert wie Vogelstimme vor Lust für dein Leid, das er zittert, als wollt er zerbrechen. Du weißt, auch das Unglück muss wie ein bestraftes Kind. Und deine Lippen, blühend bleich, ohne zu küssen, ohne zu sprechen, sind Klage und Kuss. Du siehst den Fremdling an in flehender Geduld, tief verwundert, verwundet dich sein Lachen. Und du möchtest dann, als sei alles, was ist, Schuld, deine Schuld, noch das Gute wieder gut machen. Wir sterben das Leben krank, die Leichentücher können mich nicht hüten, die Kissen, die wie weiße Spiegel blenden, sie helfen nur die Augen mir entblüten, mein Kopf wird leer, ein Kranz von hohlen Händen. Warum hat man die Brust mir so gefeuert? Mit meinem Schrei will ich euch nied erstechen, o, alle euch, die ihr voll List erneuert das Blut des Lebens, furchtbar zum Erbrechen. Auf schreiender Künstler hingeworfen bin ich in Welt. Kühnheit und Zerrissenheit. Doch mein so Wildsein ist Traurigkeit, nur Finsternis ist erhellt. Was kann uns unendlich heben? Nichts. Wir altern immer, sind nie gesundet. Wir sterben das Leben, alles Leben ist tödlich verwundet. Doch ich habe ja Kühnheit in mir. Ich könnte ja kühn sein. Wohin aber können wir aufjauchzend streben? Es ist dumm, kühn zu leben. Alle Pyramiden sind Wahnsinn und Stein. Zerfetzt die Schönheit in meinem Gesicht. Ach, alle Hände sind zu zahme Tiere. Ich will mein verblühendes Blühen nicht. Leben ist Aas, mit dem ich mich beschmiere. Lach, ich über mein Atmen. Ich sollte besser Stein sein. Doch einmal jetzt muss ich noch schreien aus dieser Erde heraus, dieser Grube, und mit Knochen und Gebeinen mich hinwerfen und schreien. In die Wände meiner engen Stube will ich mich weinen. Trübe Luft, wach auf. Arg, über dem Tag. Wundes Vogeltier, müde zum Schlag. Arg, ist ohne Blick, Welt ohne Blick, Mensch kann nicht mehr auf, ist nur ein Stück. Könige, thront ihr auch, seid nur Gewimmel, Punkte überall, Kreise und Himmel. Hoffen zerflog in Luft, Menschelein hilf. Schlacke schuf ein Schalk, Chaos und Schilf. Qualen sind im Schlamm, Kraft ohne Mut, Feuer flackt und ertrinkt im hohlen Blut. Was uns ist, ist nicht, zieht immer vorbei, jedes Ding ist morsch und dennoch neu. Schultern biegen sich gähnend zurück, immer wimmert ein Kreinen um Glück. Wach auf! Arg, über dem Tag. Wundes Vogeltier, müde zum Schlag. Du Delsackweise des Sterblichen ins Grau des Tages bin ich hingestellt. Die Lebensstraße ist im Staub ein Strich. All Glück zerstürzt in die Novemberwelt. Nie war ein Blühen, das nicht bald erblich. Das Himmelsfenster kann ich nicht zerschlagen. Ich bin versperrt. Ich kann nur Schritte tun. Ich muss wie einen Sack mich weit ertragen, muss nachts im Bett wie eine Leiche ruhen. Mein Tod bezuckt mein Dasein heimlich fern, er grinst in meinen Rücken sein Pläsier, wie man sich schindet ohne Ziel und Kern im Sterbetag hemmt niemand weiß wofür. Man trippelt sich die müden Sohlen wund am Gängel bellend des Lebens. Creme und Kraus und Lust und Last sind täglich der Befund. Wir sind in uns und können nicht heraus. Wir können nicht die Erde höher heben. Die Frage krächzt, was soll der Wille wollen? Wir blicken nichts vom Leben als das Leben. Wir sind die Erde, fahrend und verschollen. Der Tag war schwül. Ich schließe meine Augen wie ein gelebtes Buch. Die Bilder sind zu Ende,
zu wenig und zu viel, ich bin nur noch der Fluch aus einem Zorn. Und keine Wende wird sein, die wie ein helles Horn zum Aufschwung bliese, ich klage wie ein Riese und bin klein. Vernunft zerrissen ist das Tiefste, das wir sind, und dennoch nur mit seinem Selbst vereint. Solch Leid hat keine Tränen, wie ein Kind, das am Ersticken ist, bevor es weint. Das Niedrige ist nichts, das Große ist zu groß, die Weisheit sagt, Hoffen ist hoffnungslos. Wir sind des Lichts umbenachtete Begleiter. Ist nicht das Leben wie ein Gnadenbrot? Ob ja, ob nein, es reißt und peitscht uns weiter, das All des Glücks versagt sich unserer Not. Und ob wir weinen oder traurig lachen, wir können uns nicht ungeboren machen. Auch kühnste Trunkenheit ist nicht Erfüllung. Was nutzt das bisschen Zuversicht der Brust? Der höchste Himmel selbst ist nur Umhüllung von fahlen Dingen, keine Götterlust. Die Schöpfung ist ein Zirkel, ihr umkreist, ein Schattentanz, der keinen Ausweg weist. O Erde! Nachtgesang falle in des Himmels Nacht, glühend in die Schlucht der Straßen, Schmerzenlichter sind entfacht, greller, als Trommetenblasen. Nirgends, wo ich knieend bliebe, gleite über weiche Steine, unerlösbar ist die Liebe, die ich in der Stadt verweine. Zückt nur, Lichter, nach dem Müden, bis ihr all, ihn umgebracht. Ach, mein Sinn weht in den Süden mit den Wogen dieser Nacht. Dort erfüllt den Himmel voll ein geliebter Sternenbund, küsse träum, ich tief und toll meinem liebebleichen Mund. Liebste, dass ich sinken werde, wusst, ich, da ich dich nicht fand. Nach dem Schiffbruch dieser Erde spült das Meer mich an den Sand. Wer, doch die Umschlingung mein in den Sternen Diademen. Immer ist das Erdens ein umarmtes Abschied nehmen. Es wird ein Traum aus dem, was Tag noch war. O süßer Abend, der die Augen küsst. O lichter Schmuck, Musik und Harfenhaar. Verzückte Stadt, die wie ein Weihnachtsbaum beglitzert ist. Ein Lieben ist im tummelnden Bewegen. Viel, Frauen, nackt in Kleidern, ziehen vorbei. Das Gold der Sterne ist wie goldner Regen. Die Erde, die ihr Nachtfest fahrend feiert, atmet frei. Und unserer schlanken Körper müde Führung in Straßen, die wie Flüsse nächtlich glänzen, ist wie ein Mädchen träumender Berührung mit junger Nacht und Glück und Rausch von fern gefühlten Tänzen. Hymne, wenn hoch ein Stern die Tempelnacht beglüht, hält nicht die kleinste Hand den Alpokal. Ist's nicht ein einziger Strom, der heimwärts zieht in Grotten leiser Wasser, traumhaft wie Opal. Mein Musikant und deine alle Geigen den Linienrausch, der raumlos uns verführt. So löst sich unser Halten in den Reigen, der an die ewige Verzückung rührt. Schämt euch des Weinends nicht. Ihr seid ja Kinder. Ein Lächeln ist im Tränenregenbogen. Viel tausendmal geküsst sind eure Münder von Liebsten, Blühenden in Welt und Wogen. Das Heimatzimmer, nun bin ich wieder heimgekehrt, dort draußen war die Angst der Welt, hier innen hat sich nichts vermehrt, blieb alles ruhig aufgestellt. Und oben, hör, ich, spielt man noch Klavier, jung sanfte Hände schweben über mir. Ich bin in meinem treuen Bett, will lesen wie vor weiter Zeit. O Liebesglück! Ein Amulett ist jede kleine Einzelheit. Ganz ferne schlagen Blitze um das Zelt, wo Hass und Hast und Schreigelächter gellt. Hier ist das Glück umfasst geküsst. Mein Unruhblut ist Liebe wach, als ob mich jemand küssen müsst, als stellten Menschen tausendfach sich in der Liebe meiner Augen dar, als sehnt, ich küsse für mein wildes Haar. Oft schien ich lebend eingebaut, oft weint, ich ohne rechten Grund.
Doch dieser Raum ist so vertraut wie ein geflüstert tiefer Bund. In Bett und Gondel fließt der nächtige Schein und hüllt die Fahrt des weiten Lebens ein. Komm, Liebste, in das Nahgefühl von Welt und Menschen heller Nacht. Die Leiber wogen im Gewühl, Verheißung unerschöpfter Pracht. O Melodie, die sich in Küssen neigt, die süß, in Glück verführend, uns umgeigt. Frauen sind das Vertrauen, Wissende ohne Klügeln, wehende Schiffe dahin Fahrt verzückt im Erschauen, lächelnd in Buchten und Hügeln, trächtig von Sein und Sinn. Küssende Blicke führen Glück der umarmenden Weite, schmiegen sich deinem Mund. Sinnendes nah berühren glühen sie deiner Seite, Gottes kindlichen Bund. Farben, trunken und golden, spiegeln sie in den Augen, leiten sie deinem Lauf. Frauen sind reichende Dolden, lassen die Süße dich saugen, liebende Himmel auf. Wo ihr Leib der Milde breitet Brüste und Hüfte, Himmel werden im Schoß, da umfaltet Gefilde taumelnder Gärten und Lüfte unsere Seele groß. Der Himmelflieger wund von Wundern und jungristig ein Rausch in die Höhe, das im sausenden Schwung Jubel und Ruhm bestehe. Nicht bedürftig der Erde schien dein Stürmendes steigen, auf die kriechende Herde sahst du aus höchsten Gehzweigen. Sangst in die Sterneonen all, was dein eigen war, lachtest drohender Zonen, lähmender Höhengefahr. Doch mit einem Mal zuckte zitternd dein Leib und Blut, und die Kehle schluckte mühsam nach Luft und Mut. Und in rasendem Drehen fühltest du klemmende Not. Konntest nicht länger bestehen. Luft ohne Staub ward dein Tod. In der Leere der Lüfte brach die Seele der Glieder. In die Tiefen der Klüfte, tunlos, stürztest du nieder. Myrtenkind. Ich umschlinge deine Hand und zerpresse alles Leiden, in schmiedenden Küssen den angstwachen Traum, dass keine Tage mehr sind und kein Raum zwischen uns beiden. Ich zerküsse deine Lippen, deine Stirn, deinen Blick, dass Gärten erblühen und singen. Und die Wonne und Schöpfung der Welt kehrt zurück zum ersten Morgen der Sonne. Gedicht im Mai, ich dacht, es nicht, nie, dass ich so verzücke, wo Wiesen blühen wild in ihr eigenes Meer, die junge Sonne angestreut pflücke, die Luft, die Lust umarme und die Brücke der Erde leicht mich trage überher, und Flügel fühl ent tausenden Gehäusen, der Unruhlinien feind ent ihre Bahn, entring ich mich, unendlich in den Kreisen, will Welt, dich, mich und alles an mich reißen, Musik, wie Glaube glüht, ist aufgetan. Weinen vertraut, wo so Versunkenheit der Landschaft ist, viel Farben führen, erwidern das Leid. Und Strömung, Jubel ist und weit geöffnet Flut großer Gemeinsamkeit, Herr bin ich von Brüdern, Bruder von Brüdern. So zieht wie über alle Länder mein Blick, Friede sinnend, tief in die Brust hinein atmet der Raum. Nichts bleibt verarmt zurück, denn allen ist und alles Unglücksglück, unter der einigen Sonne zu sein. Oft ging ich dumpf und blind, und hier ist Kunde, brausender Dom, Sieg der Sonne, und Segen. Ich will nicht grübeln, warum? Meinem Munde fühl, ich küsse entstehen, geweihter Wunde. Zügle mein Hirn, o Gott, lass mir den Segen. An den anderen du gehst zerschluchtet, Bruder, von tausenden Streiten. Ich ersieh dich gehen, blicklos blickend, dunkelschwer. Du kriserst die Erde, verfolgt vom eigenen Begleiten, dein entmenschtes Gesicht ist Krampf im begrabenden Meer. Dein Höhlenleib heult in Fleisch zerpeitschtem Zucken. Was du ersehnt, das viele, einst jung, ist verloren. Hell wolltest du herrschen, dann wieder dich demutvoll ducken, so schienst du zum Führen nicht und nicht zum Folgen erkoren. Härte und Huld,
erstarken Aufstieg, aber auch milde hast du gesungen, gebietenden Geist und frei dennoch die menschenwogende Masse nun im Zerdenken des Ziels, bis das Licht, das dich lockte, in Dunst verklungen, läufst du blind und entleibt von sich selbst fluchendem Hasse. Ich denke einen Freund schon will der Tag im Zimmer untergehen. Mein Freund erzählt, in weite Linien blickend, von Wandernächten zu erwachten Höhen, Zeit überwindend, Räume überbrückend. Wir gehen aus und treffen in den Straßen so viele Menschen, die uns nicht verstehen. Wir wollen nicht in enger Hürde grasen, komm, lass uns zu den großen Bäumen gehen. Ich fahr mit dir in den botanischen Garten, doch ist nicht jeder Weg ein Doppelsinn. Fühl, ich nicht hinter mir verlasse, nee, warten. Mein Blut ist Flut in weiten Weltbeginn. Wir gehen zwischen großen Baumkulissen. Hoch werden Wolken in die Nacht geschwemmt, um uns ist alles willenlos umrissen. Wir sprechen laut und heiß und ungehemmt. Ich weiß, dass wir uns alles da sein gönnen. Die kleinsten Qualen darf ich dir erwähnen. Wenn wir am innigsten uns finden können, ist das Beisammensein voll Sturm und Tränen. Den heißen Kopf in kühle Nacht geschmiegt, erdenkt ein neuer Mut sein Weltsignal. Und wo der düsterhafte Druck zerfliegt, strahlt eine Weite auf wie ein Choral. Fügung der Abend erst hat meine Kunst gefunden, ich war entartet schon in meiner Mühe, doch plötzlich dürft ich noch zum Licht gesunden am Vollgelingen meiner Melodie. Da ging ich schnell zu meinem Bruderfreunde, der auch in seiner Stube glücklich war, gleich mir den ganzen Tag verloren meinte, dann aber auch den hohen Sang gebar. Wir gingen aus, in Straßen still umher, es war kein Gehen, eher noch ein Fahren in Glück. Wir hatten keine Worte mehr, die Klänge nur, die fast frohlockend waren. Duo saßen viele Stunden beide immer an der Türe Schwelle, du in deinem blauen Kleide, beide wie an tiefer Quelle. Hörten stumm und sahen wieder immer unsere Gegenbilder, waren seliger denn Brüder und noch inniger und milder. Süß bedrückt, um Worte mühend, Sehnen war und kein Bewegen, und wir hätten uns doch glühend in die Arme sinken mögen. Doch ich zitterte und fühlte, Unheil sollte nied erbrechen, Wünsche, die ich mir erzielte, wollten mir das Herz durchstechen. Denn, noch ohne die Berührung, sprachst du schon das Abschiedswort, und wie außer aller Führung schwamm das ganze Leben fort. Dem Engel der Erde noch rührt ich nicht an deine Blütenhände, dein Bildnis zieht in flimmernden Gestalten, ich aber geh die Stube und die Wände und kann den Schritt an keiner Stelle halten. Denn alles ist wie aufwärts ausgegraben, wie Schlangen greif ich in die Gegenstände auf meinem Tisch und will doch gar nichts haben, denn der Gedanke sucht nur deine Hände. Ihr Liebenden der Welt, wo soll ich hin? Oh, dass die Jugend noch ein Jubel werde, die Mitternacht gekrönt und heller Sinn. Wie Muscheln schallt die dumpfe Zaubererde. Ich glaube, darf ich je die Hände küssen, die deine Unschuld so unendlich ward, da, glaub, ich, bin ich wie vom Glück zerrissen, ein zieliges Opfer nach der weiten Fahrt. Abendgang des Tages Hirn wird dunkel und verdorben, die Häuser blutleer und wie stille Leichen. Schon ist in mir auch vieles ausgestorben, und nichts Bestimmtes will ich mehr erreichen. O weiche Melodie der Müdigkeit, bist du das Gift, das mich so ruhig macht. Ich geh, für alle Menschen jetzt bereit, mit halb geschlossenen Augen in die Nacht. Aufruhr durchwühlt den gütigen Geist, Lied aus der Nacht ist mein Bett, das wilde Schiff, das in stürzenden Kreisen dreht. Ist die Wand verstrickend das Riff, das krächzend entgegensteht. Doch draußen weit ist Meer und die Welt, der göttliche Gesang. Ich komme, und bin euer Held.
und bleibe euch treu mein Leben lang. Funkelnd richt ich mich auf, noch verlassen wie ein Stern. Doch im Fenster der Himmel dort ist Weg und Gewehr, und über alle Maßen fern zieht der Begierde zitternder Lauf in das brütend dunkle rauschende Meer. Hell ruf ich die Nacht zum Schwert. O du endlich gefundene Tat! Ich selbst mein Geleit und heiliger Wert, der zwingend menschengütig naht. Ja! Hier ist Meer und Welt, der göttliche Gesang. Ich komme, ich komme. Und bin euer Held. Und bleibe euch treu mein Leben lang. Dank man dankt mir viel und drängt mir Worte auf und Arme voll von Händen. Stets war's noch ein gleicher Arm, steif wie ein Flintenlauf, aus dem die Hand wie eine Zunge kroch. Was soll mir euer Dank so kalt und stier, er reicht doch nie an mein Gefühl heran, das ist so glutvoll tief und wild in mir, dass nur das tiefste Sehnen nahen kann. O könnt ich selber einmal Dank verkünden, ich wollt die Hand zerdrücken, die ich hielte, und würde wogend solche Worte finden, dass jede Ader ihre Strömung fühlte. Besinnung, du bist der Himmel und das Grab, verträumter Geist, der mich belebt. Ich weiß nicht recht, wo ich mein Schicksal hab, oft hab ich wie ein Schatten nur gebebt. Das Erdensein ist der Versuch, das Land des Glückes zu entdecken. Das Menschenleben ist ein Knabenbuch, den Schlaf der Wünsche strahlend aufzuschrecken. Am heimlichsten ist unser Ich, nur blitzend wie ein Blitz, der schon erlischt. Die Bilder Dinge rühren dich, sind wir dem All, dem nichts vermischt. Das Leben hat nur in sich selbst den Sinn und im Vertrauen in den eigenen Rat. Das ist die Antwort auf dein Wort, wohin, zu dir, zu deiner Höhe, deiner Tat. Knappe vom Bergwerk ist Jugend, kranke Armut. Ist das geweinte frühe Leben so ohne jedes süße Gut, schon hingesunken, ohne sich zu heben? Was will die wilde Stadt, die mir im Ohr erdröhnt? Schon hab ich mich zu Tode matt nach Menschen hingesehnt, nach einem Inbegriff, der überm Schmerz besteht und nicht wie Wellen an dem Riff der schwarzen Erde stumpf verweht. Und dann kam der Qualm, der in der Höhlen sielt, und losch den Blütenhalm und Blick, den ich noch aufrecht hielt. Dann immer neue Wolken und die Nacht und Regen, Grauen und die letzten Schauer, jetzt sind nur unermesslich noch der Schacht und meine große Angst auf ihrer Lauer. Der Verurteilte am Morgen kam seine Mutter. Sie saß den ganzen Tag bei ihm. Er kniete an ihrem Schoß, weinte in ihr zärtliches Kleid, lachte in ihre küssenden Hände, und weinte, hätte den ganzen Körper in sie hinein weinen mögen. Sie war ihm so hell wie ein einziger Stern. Sie sprach: Mein Kind, mein liebes Kind. Der Geh kerkerte die tiefe Mauer, die mich starr umstellt, ist wie das Grab der Gräber. Hartes Steingebilde ist der Mensch, mir gönnt die Welt auch nicht das kleinste Tröpfchen Sonnenschein. Es beugt sich niemand, mir in meinem Kerker die dunkle Stirne himmelhell zu küssen. Und meine Wünsche werden immer stärker, wenn sie so langen Tod erleben müssen. Und manchmal träume ich von einer Rache, nach der dann wie verglast die Hände langen, doch wenn ich zuckend wieder bald erwache, bin ich umengt von Mauern wie von Schlangen. Napoleon Himmel. Sinke den Augen. Ich bin zwar blind und überdeckt, doch noch nicht blind genug in meinem Haupt, mein Blick will Menschen saugen, hat Tausende hingestreckt. Was ich dem Trieb verbiete, hat sich mein Trieb erlaubt. Wer trug die Kraft in mein Gehirn? Wer gab mir Macht und Können schwerer Schlacht? Wer die Idee? Ich schlage mir die Stirn, ich will nicht Krieg und Mord, nicht Krieg, nicht Krieg, nicht Mord. Ich sehne den Sieg. In meiner Stirn ist ein Adler, ein Geier,
rasend mit den Flügeln vor Ungeduld. Schweige, Tier. Ich fühl es wie Schuld, über der Vernunft ist ein Schleier. Ich bin von der eigenen Kraft zerrissen. Völker, Volk, Frankreich, ihr seid in meinem Blut, ich blute mit euch, mit dem Reich, ich opfere, zum Ruhme gesandt, euch das heiligste Gut, mein Gewissen. Junger Soldat, schon heult die Nacht. Die Schlacht brüllt auf und brennt. Bald sind auch wir nur Fetzen. Noch in Reserve unser Regiment. Wir warten entseelt in Entsetzen. Brach wirklich hin, was kaum noch blühend sang. Für wessen Habsucht Rachen? O Gott! Warum der Viehisch Reu zwang, Totschlag und Qual und nie Erwachen? Wer ist mein wahrer Feind? Ich wurde Knecht nur durch den eigenen Staat. Sind aber Ruhmgier, raubitzlich glüst im Recht. Jung sink, ich hin, jung ohne Tat. Mai, Juni, Juli, Monate der Blumen, wehrt ich euch wie der's in. April ist jetzt. Heut soll noch in den Krummen der Erde all mein Herz zergehen. Ward die Geduld der Jugend und Gefahr so hinterrücks belauert. Muss Strafe sein, wo keine Sünde war, wo nur ein früh sich Sehnen schauert. Liebst du mich nicht, Macht meines Vaterlands, dass du mich niedertrittst? Nur um der Feldherrn Willen und des Stands, der eitel waltet und besitzt. Sind nicht auch wir wie ihr ein Heimatgut, wohl wert auch, dass es bleibt? Verachtet ihr uns so und unser Blut, dass ihr uns auf die Schlachtbank treibt? O Heimatland, das Liebste, das ich wüsste, des Lebens tiefster Lohn, entweichst du mir, der dich geküsst so küsste wie nur dein innigst junger Sohn. Du Freundeland, Land heißer Jugendbriefe, zu Tränen reist du hin, du singst die Sprache meiner trunkenen Tiefe, und du erfüllst nicht ihren Sinn. Kehr, ich noch heim. Und wie? Zerschlagen, krumm, ein Krüppel, blind ganz blind. Hier ist kein Aufschrei mehr, nur kalt und stumm ist Schutt und Dunst und Todeswind. Muss wirklich so die Pflicht erniedrigt werden, um fremden Glanz zu gründen? Ist denn die Sonne nicht genug auf Erden? Oder war ich voller Sünden? Ich darf nicht länger von mir selber wissen, schon höre ich das Signal. Ich muss, muss, muss und kann nur immer müssen, und selbst zum Mut bleibt keine Wahl. So zieh ich fort, erloschen und verloren. Wohin? Nirgendwohin. Das Ewige ist tot. Ich ward geboren für meinen Mord und Totensinn. Lebt wohl. Ich will nicht allzu feindlich scheiden, dass nicht zum Fluch noch werde, was eine Jugend war voll milder Leiden. Lebt wohl. Ach. Mutter, Brüder, Erde. Der Kriegsblinde nicht mehr die Lust des Taumelns im Getriebe, nicht mehr Vollmacht die Brust, voll Ruhm und allgeliebter Liebe, nicht mehr das Singen, Stürmen in den Himmel, in wilder Wiesen blühendem Gewimmel, in der Gebüsche grün verschlungenetem Blühen, nie jubelnd mehr das weite Land durchziehen, zu nichts mehr als zum Erdbekriechen taugen, nie mehr die Düfte einer Welt einsaugen, verloren irgendwo auf dürrem Pfad steht der Soldat mit den zerschossenen Augen. Er geht und macht nach jedem Schritte Halt. Was soll er gehen? Die Welt ist dumpf, ungütig kalt wie schweres Winterwehen. Geräusche hört er hohl vorüberrauschen, sein Hirn erstickt im Denken an ein Glück. Er will mit seinem Kopf der Sonne lauschen, der alte Wahnsinn krallt ihn im Genick. Er weint in seinen Leib. O süßes Weib, mit Blumen, Blüten, Kränzen im Haar, mit Tanz und Spiel, umschlingendem Gefühl, o alles, was im Licht voll Liebe war.
fiel Tausende mit ihm, zerschlug die Schlacht und ließ sie leben. Sie waren jung, in frohem Ungestüm, voll Wille wollten sie die Welt erheben. Nun schleppen sie den Leib wie eine Fracht, die niemand will, erstarrt und still von Nacht zu Nacht. O käme Mord in diesen Qualenschacht! Ein Gnadenstoß in das verdammte Menschenlos, das ihr zum Fidasein gemacht. Mord ist nicht grausam, wäre willkommen jetzt, wo ein zerwühltes Nichts mehr's in die Sinne folternd fetzt. O käm, ein unbegrenztes Untergehen. Erblindung nie fasst ihr Sehnseligen den Trug und Jammer, den die Blindheit birgt, dass, seit mich die Erblindung niederschlug, ein Heulschrei immer meine Kehle würgt. Seht her, wie wild verfiebert ich noch schwitze, da ich vom Sonnenuntergang geträumt. Sah ich es denn nicht, wie eine goldne Litze blaugraue Hügelwellen schön umsäumt? Ich saß und sah es nicht, und es hier ich es nie. Es war das Wahnsinnslachen meiner Trauer. Ich bin im engen Stall der Welt ein Vieh, die Luft ist steinig dick wie eine Mauer. Nacht oder Tag, ist all in eins verjammert, da solch ein Leben ohne Leben ist. Mich hält das tiefste Grauen tief umklammert, das langsam sicher meinen Leib zerfrisst. Die Phalanx, was bleibt dem Menschen, wenn nicht ein Erbarmen, das wundertätig greift in Angst und Stöhnen? Ihr Mächtigen der Welt, von Millionen Armen seid ihr umfleht nach Hilfe und Versöhnen. Noch sind die Ebenen von Qual und Qualm vernebelt. Noch herrscht peitschlustig eine Dünkelbrut, die jedes Aufschwungatmen niederknebelt, verliebt in ihre eigene Wüstlingswut. Kein Schimpf beirrt ihr närrisches Genießen. Getreten liegt der Geist. Aufwollende Gedanken sind eingekäfigt müde in den Schranken. Des hergebrachten blöder Götze ist gepriesen. Aus goldenen Schüsseln schlürfen sie Erkoizekung, indes, hohl in den Nächten, die Entblößten wandern. Sie spinnen sich in lüsterne Verzückung, was kümmert sie der Aufschrei in den Andern? Doch bleibt, in Not und Nacht, der Schrei nur nach Erbarmen. Wird nicht Tumult, Alarm. Aus Angst und Stöhnen ein Zornsignal. Und von Millionen Armen des schmerzgeeinten Wollens donnerndes Erdröhnen. Europas Häuptlinge, Marschälle und Magnaten, zwingt selbst die Tat hervor, die um die Menschheit wirbt. Da eurer Untertanen Leib, versklavt, verraten, in Schlacht und stumpfer Wüterei verdirbt. Verdammt, ihr selbst, die Eigenlust, die Kraftgebärde. Und kommt stark mild herab die stolzen Stufen, die Macht als Mittel nur, begnadet und berufen, für eurer Völker frohe Fahrt und Erde. Und ihr, Entehrte unter Willkür tritten, bleibt nicht zum Rachesprung gekrümmt, zerquält im Fluchen. Ward auch der Aufwärtsweg von Bergen schwer geschritten, erkennt die Kommenden, die euer Antlitz suchen. Und jene harten, unbewegt im Bösen, lasst sie nicht eher los, umringt sie mit der Bitte, bis sich die Herzen wie in Harfen lösen, aufklingend mild, hinkniend eurer Mitte. Zwei noch ist es Orgelwehen. Noch ist der Flugblick ausgesandt, nur um zu spähen. Und nur von fernem Küstenland durchdringt ein Stoß die Luft, Fanfarenstoß und Marsch. Denn für ein Anderswerden, Erhebung und Erhellung, Kampf ohne Krieg, Sieg ohne Mord, aufstürmt ein Menschenozean zwar dumpf noch wie ein Wahn, doch wissend tief, Tat wird getan. Wenn ferner, thronende, zu euch auf prunkenden Sesseln Gefühl, fürbittend, nicht hinauf kann dringen, auftosen wird das Blut, Galeeren nicht und Fesseln sind stark genug, Vulkane zu bezwingen. Bewegung wogt empor, ein Sturm von Schreien zerreißt die Nacht. Glaubt ihr, die Trauer bliebe ewig lahm,
am Grab der Hingeopferten, hilflos in Krem. Schon bald sich eine Riesenvölkermacht. Und aus dem Grund der Gassen, wachsend, hebt ein Herr nach Licht, Kindheit und Frohheit Leib und Flügel auf, umkreist die Städte Throne wolkenschwer, Raubaugen wild, unwankelbarer Lauf. Posaunen tönen, der Schlag geschieht, zerschleudert euren Hass und öffnet der Erneuung das ganze Auge. Seht, die gleiche Fülle blüht den Tausenden. Bekennt euch zur Befreiung. Dann ringen Rassen edel um die Höhe. Kein Fleisch zerkrallen wühlt den Tag in Blut. Kampf heißt jetzt Glück, das weithin auferstehe, rein wie ein junger Gott, durchhält von Mut. Raubhändel, Blutbrunst, Krieg, die Jünglingsschlechter, Schänder sind fern, dumpfdüstere Vorzeit, Tierischkeit. Kampf ist Beglützekung jetzt. Umschlungen sind die Länder. Der Führer Sicht und Wille erdenweit. Erkannt habt ihr den Feind und seid Gefährten. Nun seid Gläubige, um Wollende zu sein. Lasst eure Tat erstrahlen den Beschwerten. Durchglühung eine euch wie goldner Wein. Und so, von Licht umbrandet und dem Morgenmeer, erwacht ihr zu des Daseins Fest und Spiel. O Bund der Bünde, der das Menschenheer zum Ruhme führt aus kläglichem Gewühl. Völkerlegion, geschart dem Flammenzug der Jünglinge des Lichts. Chorbraus entbrecht die Stille und reißt die Starrgesinnten in den Flug, dass euer Recht und Rhythmus sich erfülle. Mitatmende der Zeit, dem Menschenkreis gesellt, seid ihr einander Freund, habt ihr gesiegt. Die Brust berauscht von Weiten, erdhaft starker Welt, schallt euer Lied, das in die Freiheit fliegt. O wer, schon morgen früh, bin ich ausgestoßen aus dem Maß des Großen? Ist nicht Geweihtheit über dem Abend bereit? Wie, wenn dem Blick sich erfüllte, was das Leben mir singe? O, wie oft hüllte so bange Spannung die Schwinge? Und wird all meine Wirklichkeit, die wie Lüge ertappt, sich selbst bedrängt, ein Kind sein, das willig weit die Welt stets von Neuem anfängt. Schon hebt ein Tatglaube an in meiner Stimme wie Melodie sicher und süß, der Ruf voran. O wer, schon morgen früh, dass ich nicht trauernd mehr, verhangen, mein Leben wie Sünde begehe, dass immer ein Neuanfangen über die Erde wehe. An den geschlagenen IW, grimmer Gigant. Was ist mit dir? Dein Leib wälzt ohne Wille und Regel leblos lebend im Kot. Abgefallen, wie totgetroffene Vögel, faulen die Hände im schlammigen Sand. Gestrüpp hängt im Gesicht und rot die Augen, gedunsen, schleimig. Wo blieb dein seidenes Haar? Erwachend befühlst du dich schwer. Die Lippen fürchten den Ausbruch der Tränen, krampfen sich, schon zitternd weich. Da, wie aufgeschreckt, erhebt sich ein Meer, und aufspringt mit zornigen Zähnen du, tobend und heulend bleich. Dann krachend aber, schlägt der trotzige Held hin auf den Stein. Hier barst die Leidensgewalt der Natur, die Hölle der verkannten Welt. Und wie ein müder Schein bleibt der Gedanke nur von einem Leben, nicht das Leben selbstständig. Wieder zum Tier des trübenden Lichts geschrumpft bist nirgendwo, nur schwer, wohl mehr als nichts, doch weniger als irgendwer. Zwei das Aufrichten gelingt dir kaum, nur winselnd im Schweiß, immer ist ein Sinken, bis du stehst. Dann trostlose Schritte geradeaus im Kreis. Als wär, nie mehr für dich eine Bitte, gehst du Linien ohne Punkt, ohne Farben, ohne Raum. Wenn dir, stillstehend, die Augen sinken zur Vision, spürst du kalt wehend den grinsenden summenden Hohn, wie umarst den Menschenschwarm.
Dann, verloren in Tränen den Mund, fühlst du, wechselnd eisig warm, das Sausen im fallenden Grund. Und wo die Qual noch so sehr schwieg, hier schreit sie weinend heraus Töne ohne Takt, ohne Musik. Wie ein Lawinenstrom ohne Damm bricht die Klage aus, über die Erde der Welt und den ewigen Schlamm. 3. Nun weißt du es. Was Aufschwung schien, war Niedergang. Maßlos und blind stürmtest du die Erde, kühn wähntest du dich und warst nur Wind. Kein Mitmensch war, kein Hindernis, nicht Zukunft, nicht Vernunft, nur brüllendes, spottendes Ereignis, aber Feuer allein wollte nicht brennen, verlosch, ward Asche für den Wind. Nun bist du gefügt und kannst erkennen. Nun weißt du, wo die Tat beginnt, fühlst sie aufsteigen in dir wie ein Lied. Nicht im Rausch, tobsüchtig ungesinnt, närrisch lachend, entblößt, du ganz einzelnes wirbelndes Glied, besinnlich nach Irrfahrt und Torheit, Gier, die gegen die Erde stößt, ohne Not, ohne Wert, nur ins Weite weit die Tat ist im Wert. Denn nur als Teil alles Menschengefühls bist du ein ganzes Sein, erschütternd und auferstanden groß. Nur im Gelöbnis des innersten Ziels ist auch der Zorn heilig und rein. 4. Und in die Menschenheit eingestimmt ziehst du zum Werk, von einer sie wie getragen, in fühlender Entfaltung. Siehst Jugend und Arbeit der Menschenidee, dein Auge selbst ist sie, schon Gestaltung, mild überscheinend und königlich bestimmt. Denn die Idee ist brüderlich, sinnvoll und bereit, ist die Tiefe der Menschlichkeit, ihr Wille ist Größe, die kein Ende nimmt. Tönend, namenlos erhört dich und weitet die Schweppung, jeder Hass vor dir ist ohne Halt, denn deine Brust ist gelöst in der Strebung. Helle Wirklichkeit atmet deine Gestalt, als sei die Wahrheit selbst deine gütige Gewalt. Ureigen unbeirrlich ist dein Lieben. Du beherrschst allfühlend die Bewegung und Dauer und findest, von wogendem Wollen getrieben, die Tröstung noch der wirresten Trauer. Der stampfenden Schöpfung gläubiger Erspürer, lobpreisend, beseelend zu hebender Tat fühlst du dich Führer. Und hell hoch über das Volk, das gewaltig genaht und im ungeheuren Schweigen aufblickt zu dir, um dann hinzuströmen zum Heiligzehen erzeugen, jeder beseligt, so gönnend, so machtvoll er kann, braust, singender Sturm, deine Stimme, weit erschütternder über der Welt. Wie ich, dein Kind, zum Tagwerk mühend mich krümme, sei deines Kindes Tag zur Ewigkeit erhellt. Gewaltiger in der Welt. Heb uns empor. Lass mitliebend mitklingen im Chor alle Nationen, mitleidend den Leiden, dass ihr Wille, unbesiegbarer Stern, bestehe, und zieh die Arme frei und göttlich breiten über sich selbst in die Höhe. Inhalt Seite Aufbruch Musik 5 Du ewige 8 Der Zweifel Trauermarsch 11 Fragender Mensch 14 Pirrot 15 Gute Laterne 17 Dumpfer Tag 19 Erdenfahrt 20 Nachtgedicht 21 Die Ungestillten der Seele Ritter nah 22 Gang zum Schafott 23 Ahasver 24 Junger Künstler 25 Der Denker 26 Clown 28 Alternder Mime 29 Der Kranke Sänger 30 Akrobat 31 Zigeunerlied 32 Meerfahrt 33 Der Berufene 34 Nitz CHE 35 Der Anachoret 36 Der gütige Mensch 37 Wir sterben das Leben krank 38 Aufschreiender Künstler 39 Trübe Luft 40 Dudelsackweise des Sterblichen 41 Ermattung 42 Vernunft 43 O Erde Nachtgesang 44 Es wird ein Traum 45 Hymne 46 Das Heimatzimmer 47 Frauen 48 Der Himmelflieger 49 Myrtenkind
50 Gedicht im Mai 1951 an den anderen 52 Ich denke einen Freund 53 Fügung 54 Duo 55 Dem Engel der Erde 56 Abendgang 57 Aufruhr durchwühlt den gütigen Geist Lied aus der Nacht 58 Dank 59 Besinnung 60 Knappe vom Bergwerk 61 Der Verurteilte 62 Der Gekerkerte 63 Napoleon 64 Junger Soldat 65 Der Kriegsblinde 67 Erblindung 69 Die Phalanx 70 O wer, schon morgen früh 73 An den geschlagenen 74 Anmerkungen zur Transkription im Original GESPERRT hervorgehobener Text wurde in einem anderen Schriftstil markiert. Offensichtliche Druckfehler wurden korrigiert wie hier aufgeführt, vorher nachher. Ein Wissen, dass ich in die Menschen dringe. Ein Wissen, dass ich in die Menschen dringe. Stern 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 End of the Project Gutenberg E-Book Der unendliche Mensch, Gedichte Stern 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 Updated Editions will replace the previous ones the old editions will be renamed. Creating the works from print editions not protected by US copyright law means that no one owns a United States copyright in these works, so the foundation, and you, can copy and distribute it in the United States without permission and without paying copyright royalties. Special rules, set forth in the general terms of use part of this lick and the, apply to copying and distributing Project Gutenberg trademark LCTNIC works to protect the Project Gutenberg trademark concept and trademark. Project Gutenberg is a registered trademark, and may not be used if you charge for an e-book, except by following the terms of the trademark lick and the, including paying royalties for use of the Project Gutenberg trademark. If you do not charge anything for copies of this e-book, complying with the trademark lick and the is very easy. You may use this e-book for nearly any purpose such as creation of derivative IV works, reports, performances and research. Project Gutenberg e-books may be modified and printed and given away. You may do practically anything in the United States with e-books not protected by US copyright law. Redistribution is subject to the trademark lick and the, especially commercial redistribution. Start. Full license the full Project Gutenberg license please read this before you distribute or use this work to protect the Project Gutenberg trademark mission of promoting the free distribution of LCTNIC works, by using or distributing this work, or any other work associated in any way with the phrase Project Gutenberg. You agree to comply with all the terms of the full Project Gutenberg trademark lick and the available with this file or online at www.gutenberg.org/lick-and-the. Section 1 General Terms of Use and Redistributing Project Gutenberg Trademark LCTNIC Works 1a By reading or using any part of this Project Gutenberg Trademark LCTNIC Work, you indicate that you have read und erstand, agree to and accept all the terms of this lick and the and intellectual property, trademark copyright, agreement. If you do not agree to abide by all the terms of this agreement, you must cease using and return or destroy all copies of Project Gutenberg trademark LCTNIC works in your possession. If you paid a fee for obtaining a copy of or access to a Project Gutenberg trademark LCTNIC work and you do not agree to be bound by the terms of this agreement, you may obtain a refund from the person or entity to whom you paid the fee as set forth in paragraph 1e8. 1b Project Gutenberg is a registered trademark.
It may only be used on or associated in any way with an electronic work by people who agree to be bound by the terms of this agreement. There are a few things that you can do with most Project Gutenberg trademark electronic works even without complying with the full terms of this agreement. See paragraph 1c below. There are a lot of things you can do with Project Gutenberg trademark electronic works if you follow the terms of this agreement and help preserve free future access to Project Gutenberg trademark electronic works. See paragraph 1e below. 1c. The Project Gutenberg Library Archive Foundation, the Foundation of GLAF, owns a compilation copyright in the collection of Project Gutenberg trademark electronic works. Nearly all the individual works in the collection are in the public domain in the United States. If an individual work is unprotected by copyright law in the United States and you are located in the United States, we do not claim a right to prevent you from copying, distributing, performing, displaying or creating derivative IV works based on the work as long as all references to Project Gutenberg are removed. Of course, we hope that you will support the Project Gutenberg trademark mission of promoting free access to electronic works by freely sharing Project Gutenberg trademark works in compliance with the terms of this agreement for keeping the Project Gutenberg trademark name associated with the work. You can easily comply with the terms of this agreement by keeping this work in the same format with its attached full Project Gutenberg trademark click and the when you share it without charge with others. 1d. The copyright laws of the place where you are located also govern what you can do with this work. Copyright laws in most countries are in a constant state of change. If you are outside the United States, check the laws of your country in addition to the terms of this agreement before downloading, copying, displaying, performing, distributing or creating derivative IV works based on this work or any other Project Gutenberg trademark work. The Foundation makes no representations concerning the copyright status of any work in any country other than the United States. 1e Unless you have removed all references to Project Gutenberg. 1e1. The following sentence, with active links to, or other immediate access to, the full Project Gutenberg trademark click and the must appear permanently in a for any copy of a Project Gutenberg trademark work, any work on which the phrase Project Gutenberg appears, or with which the phrase Project Gutenberg is associated, is accessed, displayed, performed, viewed, copied or distributed. This ebook is for the use of anyone anywhere in the United States and most other parts of the world at no cost and with almost no restrictions whatsoever. You may copy it, give it away or reuse it under the terms of the Project Gutenberg click and the included with this ebook or online at www.gutenberg.org. If you are not located in the United States, you will have to check the laws of the country where you are located before using this ebook. 1e2. If an individual Project Gutenberg trademark electronic work is derived from texts not protected by US copyright law, does not contain a notice indicating that it is posted with permission of the copyright holder, the work can be copied and distributed to anyone in the United States without paying any fees or charges. If you are redistributing or providing access to a work with the phrase Project Gutenberg associated with or appearing on the work,
You must comply IDSA with the requirements of paragraphs 1E1 through 1E7 or obtain permission for the use of the work and the project Gutenberg trademark as set forth in paragraphs 1E8 or 1E9. 1E3. If an individual project Gutenberg trademark illicitenic work is posted with the permission of the copyright holder, your use and distribution must comply with both paragraphs 1E1 through 1E7 and any additional terms imposed by the copyright holder. Additional terms will be linked to the project Gutenberg trademark click and the for all works posted with the permission of the copyright holder found at the beginning of this work. 1E4. Do not unlink or detach or remove the full project Gutenberg trademark click and the terms from this work, or any files containing a part of this work or any other work associated with project Gutenberg trademark. 1E5. Do not copy, display, perform, distribute or redistribute this illicitenic work, or any part of this illicitenic work, without permanently displaying the sentence set forth in paragraph 1E1 with active links or immediate access to the full terms of the project Gutenberg trademark click and the. 1E6. You may convert to and distribute this work in any binary, compressed, markup, non-proprietary or proprietary form, including any word processing or hypertext form. However, if you provide access to or distribute copies of a Project Gutenberg trademark work in a format other than plain vanilla ASCII or other format used in the official version posted on the official Project Gutenberg trademark website, www.gutenberg.org, you must, at no additional cost, fee or expense to the user, provide a copy, a means of exporting a copy, or a means of obtaining a copy upon request, of the work in its original plain vanilla ASCII or other form. Any alternate format must include the full Project Gutenberg trademark click and the as specified in paragraph 1E1. 1E7. Do not charge a fee for access to, viewing, displaying, performing, copying or distributing any Project Gutenberg trademark works unless you comply with paragraph 1E8 or 1E9. 1E8. You may charge a reasonable fee for copies of or providing access to or distributing Project Gutenberg trademark illicitenic works provided that you pay a royalty fee of 20% of the gross profits you derive from the use of Project Gutenberg trademark works calculated using the method you already use to calculate your applicable taxes. The fee is owed to the owner of the Project Gutenberg trademark, but he has agreed to donate royalties under this paragraph to the Project Gutenberg Literary Archive Foundation. Royalty payments must be paid within 60 days following each date on which you prepare, or are legally required to prepare, your periodic tax returns. Royalty payments should be clearly marked as such and sent to the Project Gutenberg Literary Archive Foundation at the address specified in Section 4. Information about donations to the Project Gutenberg Literary Archive Foundation. You provide a full refund of any money paid by a user who notifies you in writing, or by email, within 30 days of receipt that he does not agree to the terms of the full Project Gutenberg trademark click and you must require such a user to return or destroy all copies of the works possessed in a physical medium and discontinue all use of and all access to other copies of Project Gutenberg trademark works. You provide, in accordance with paragraph 1F3, a full refund of any money paid for a work or a replacement copy,
If a defect in the electronic work is discovered and reported to you within 90 days of receipt of the work, you comply with all other terms of this agreement for free distribution of Project Gutenberg trademark works. 1e9. If you wish to charge a fee or distribute a Project Gutenberg trademark electronic work or group of works on different terms than are set forth in this agreement, you must obtain permission in writing from the Project Gutenberg Library Archive Foundation, the manager of the Project Gutenberg trademark. Can take the foundation as set forth in Section 3 below. 1f1f1. Project Gutenberg volunteers and employees expend considerable effort to identify, do copyright research on, transcribe and proofread works not protected by US copyright law in creating the Project Gutenberg trademark collection. Despite these efforts, Project Gutenberg trademark electronic works, and the medium on which they may be stored, may contain deficiencies, such as, but not limited to, incomplete, inaccurate or corrupt data, transcription errors, a copyright or other intellectual property infringement, a deficit IV or damaged disk or other medium, a computer virus, or computer codes that damage or cannot be read by your equipment. 1f2. Limited warranty, DESC lime of damages except for the right of replacement or refund described in paragraph 1f3, the Project Gutenberg Library Archive Foundation, the owner of the Project Gutenberg trademark, and any other party distributing a Project Gutenberg trademark electronic work under this agreement, disclaim all liability to you for damages, costs and expenses, including legal fees. You agree that you have no remedies for negligence, strict liability, breach of warranty or breach of contract, except to the prosecuted in paragraph 1f3. You agree that the foundation, the trademark owner, and any distributor under this agreement will not be liable to you for actual, direct, indirect, consequential, punitive or incidental damages even if you give notice of the possibility of such damage. 1f3. Limited right of replacement or refund if you discover a defect in this electronic work within 90 days of receiving it, you can receive a refund of the money, if any, you paid for it by sending a written explanation to the person you received the work from. If you received the work on a physical medium, you must return the medium with your written explanation. The person or entity that provided you with the deficitive work may elect to provide a replacement copy in lieu of a refund. If you received the work electronically, the person or entity providing it to you may choose to give you a second opportunity to receive the work electronically in lieu of a refund. If the second copy is also deficitive, you may demand a refund in writing without further opportunities to fix the problem. 1f4. Except for the limited right of replacement or refund set forth in paragraph 1f3, this work is provided to you, as is, with no other warranties of any kind, express or EMP lead, including but not limited to warranties of merchantability or fitness for any purpose. 1f5. Some states do not allow disclaimers of certain implied warranties or the exclusion or limitation of certain types of damages. If any disclaimer or limitation set forth in this agreement violates the law of the state applicable to this agreement,
The agreement shall be interpreted to make the maximum disclaimer or limitation permitted by the applicable state law. The invalidity or unenforceability of any provision of this agreement shall not void the remaining provisions. 1f6. Indemnity you agree to indemnify and hold the foundation, the trademark owner, any agent or employee of the foundation, anyone providing copies of Project Gutenberg trademark electronic works in accordance with this agreement, and any volunteers associated with the production, promotion and distribution of Project Gutenberg trademark electronic works, harmless from all liability, costs and expenses, including legal fees, that arise directly or indirectly from any of the following which you do or cause to occur. A. Distribution of this or any Project Gutenberg trademark work. B. Alteration, modification, or additions or deletions to any Project Gutenberg trademark work. And C. Any defect you cause. Section 2. Information about the mission of Project Gutenberg trademark. Project Gutenberg trademark is synonymous with the free distribution of electronic works in format suitable by the widest variety of computers including obsolete, old, mittelalter and new computers. It exists because of the efforts of hundreds of volunteers and donations from people in all walks of life. Volunteers and financial support to provide volunteers with the assistance they need are critical to rehing Project Gutenberg trademark, as goals and ensuring that the Project Gutenberg trademark collection will remain freely available for generations to come. In 2001, the Project Gutenberg Library Archive Foundation was created to provide a secure and permanent future for Project Gutenberg trademark and future generations. To learn more about the Project Gutenberg Library Archive Foundation and how your efforts and donations can help, see Sections 3 and 4 and the Foundation Information page at www.gutenberg.org. Section 3. Information about the Project Gutenberg Library Archive Foundation. The Project Gutenberg Library Archive Foundation is a non-profit 501c3 educational corporation organized under the laws of the state of Mississippi and granted tax-exempt status by the Internal Revenue Service. The Foundation's annual Federal Tax Identification Number is 64-6221541. Contributions to the Project Gutenberg Library Archive Foundation are tax deductible to the full extent permitted by US federal laws and your state's laws. The Foundation's business office is located at 809 North 1500 West, Salt Lake City, UT 84116, 801, 596-1887. E-Mail contact links and up-to-date contact information can be found at the Foundation's website and official page at www.gutenberg.org/contact. Section 4. Information about donations to the Project Gutenberg Library Archive Foundation. Project Gutenberg trademark depends upon and cannot survive without widespread public support and donations to carry out its mission of inserting the number of public domain and licensed works that can be freely distributed in machine-readable form accessible by the widest array of equipment including outdated equipment. Many small donations, $1 to $5,000, are particularly important to maintaining tax-exempt status with the IRS. The Foundation is committed to complying with the laws regulating charities and charitable donations in all 50 states of the United States.
Compliance requirements are not uniform and it takes a considerable effort, much paper wigging talker and many fees to meet and keep up with these requirements. We do not solicit donations in locations where we have not received written confirmation of compliance. To send donations or determine the status of compliance for any particular state, visit www.gutenberg.org/donate. While we cannot and do not solicit contributions from states where we have not met the solicitation requirements, we know of no prohibition against accepting unsolicited donations from donors in such states who approach us with offers to donate. International donations are gratefully accepted, but we cannot make any statements concerning tax treatment of donations received from outside the United States. U.S. laws alone swamp our small staff. Please check the Project Gutenberg webpages for current donation methods and addresses. Donations are accepted in a number of other ways, including checks, online payments and credit card donations. To donate, please visit www.gutenberg.org/donate. Section 5. The General Information About Project Gutenberg Trademark LCTNIC Works. Professor Michael S. Hart was the originator of the Project Gutenberg Trademark Concept of a Library of LCTNIC Works that could be freely shared with anyone. For 40 years, he produced and distributed Project Gutenberg Trademark e-books with only a loose network of volunteer support. Project Gutenberg Trademark e-books are often created from several printed editions, all of which are confirmed as not protected by copyright in the US unless a copyright notice is included. Thus, we do not necessarily keep e-books in compliance with any particular paper edition. Most people start at our website, which has the MindPG search facility, www.gutenberg.org. This website includes information about Project Gutenberg trademark, including how to make donations to the Project Gutenberg Library Archive Foundation, how to help produce our new e-books, and how to subscribe to our email newsletter to hear about new e-books. Der unendliche Mensch Aufbruch Musik du ewige I23 der Zweifel Trauermarsch I23 Fragen der Mensch Pirot gute Laterne dumpfer Tag Erdenfahrt Nacht Gedicht die UN gestillten der Seele Ritter Nahgang zum Schafott Aas für junger Künstler der Denker Clown alternder Mime der kranke Sänger Akrobat Zigeuner Lied ME Erfahrt der berufene Nitz CHE der Anachoret der gütige Mensch wir sterben das Leben krank aufschreiender Künstler trübe Luft du Delsackweise des Sterblichen ERMA2NG Vernunft o Erde. Nachtgesang es wird ein Traumhymne das Heimatzimmer Frauen der Himmelflieger Myrtenkind. Gedicht im Mai an den anderen ich denke einen Freund Fügung du o dem Engel der Erde Abendgang Aufruhr durchwühlt den gütigen Geist Lied aus der Nacht Dank Besinnung Knappe vom Bergwerk der Verurteilte der G.E. Kerkerte Napoleon junger Soldat der Kriegsblinde Erblindung die Phalanx I2O wer schon morgen früh. An den geschlagenen I234 Inhalt The Full Project Gutenberg LICN 5, 6, 7, 8, 9, 1, 0, 1, 1, 1, 2, 1, 3, 1, 4, 1, 5, 1, 6, 1, 7, 1, 8, 1, 9, 2, 0, 2, 1, 2, 2, 2, 3, 2, 4, 2, 5, 2, 6, 2, 7, 2, 8, 2, 9, 30 3132 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60 61 62 63 64 65
66 6768 69 70 7172 73 74 75 76 77 78